Wer hat dich so durchschlagen, mein Heil muss dich nicht klagen, so übel zugewicht. Du bist ja nicht ein Sünder, wie wir und unsere Kinder von Missertaten weißt du nicht. Ich lief und meine Sünder, die sich nicht allein finden, des Sonnens an dem Meer. Die haben mir bewilligt, das Willen, das ihn schlägt, und das betrübte Wachter her. Amen.